Hallo liebe Freunde, willkommen auf Jimmy's Channel. Ich möchte euch heute einige Informationen und Tipps geben, wie ihr euch im Internet über Jakobswege, speziell in Deutschland, informieren könnt. Ich habe hier schon mal eine Seite geöffnet, die heißt Jakobswege Europa. Die Links zu diesen ganzen Seiten werde ich dann im Kommentar zu dem Video hinterlegen. Die Autorin und der Autor dieser Seite sind die Beate Steger und der Hans-Jörg Barmüller. Und hier ist ganz interessant, hier sind tatsächlich die Jakobswege in ganz Europa beschrieben, also von Polen rüber bis nach Spanien. Und man kann auf diese Karte auch draufklicken. Und dann sieht man hier die Jakobswege noch ein bisschen genauer dargestellt. Und die einzelnen Routen oder die Punkte auf dieser Karte kann man dann auch anklicken und reinscrollen. Ich möchte heute aber mich eher auf die deutschen Jakobswege mal konzentrieren. Und man kommt eben von der Seite, hier eben auch die Seite Deutsche Jakobswege. Da klicke ich mal drauf. Und schon bin ich auf der Seite Pilgern vor der Haustür, Jakobswege in Deutschland. Hier wirbt die Beate Steger zum einen für ihre DVD Pilgern vor der Haustür, die aber leider schon vergriffen ist. Also ich habe neulich mal probiert, die zu finden, ob man die bestellen kann. Scheint nicht mehr verfügbar zu sein. Ich habe sie mir mal gekauft. Ist zu empfehlen. Vielleicht bekommt man sie ja gebraucht. Und es gibt auch eine Verlinkung nach Facebook oder Instagram. Und auf der Seite gibt es, was für mich besonders interessant ist, einen Link für die Wege, auch in Deutschland. Und da sieht man dann eine Karte mit den 30 Routen Pilgerwege in Deutschland. Hier gibt es also nicht nur Jakobswege, sondern eben auch Wege wie den ökumenischen Pilgerweg, die Via Regia oder den Elisabethpfad. Und ich möchte euch auch einfach mal anhand des Münchner Jakobswegs mal zeigen, was man für Informationen sich dann noch weiterholen kann. Ich klicke mal auf den Münchner Jakobsweg drauf. Gut, auf der Seite sieht man jetzt hier mal eine grobe Skizze, wo der Weg verläuft. Und es gibt dann noch eine schöne Karte, die man auch größer klicken kann, wo das Ganze noch detaillierter dargestellt bekommt. Da gehe ich mal drauf. Es gibt sogar eine Satellitenkarte, wo man hier rot die Routen sieht, die man laufen kann auf dem Münchner Jakobsweg. Eine führt sogar über Tirol. Und ja, hier links sieht man dann so Links, wo man einzelne Etappen sieht. Und das kann ich aber auch, wenn ich zurückspringe, auf der Seite unten per Link machen, indem ich sage, ich interessiere mich für die Route München-Lindau. Dann gehe ich jetzt mal hier auf den Link drauf und bekomme eine Auswahl der Etappen, die schon vorausgewählt sind für die Etappen, die tatsächlich auf diesem Weg dann relevant sind. Und wie lang sind die, Höhenprofil, wie viel Höhenmeter geht's rauf, wie viele Höhenmeter geht's wieder runter, etc. Und unten auf der Seite kann ich dann sagen, ich möchte die ganzen Tracks zu einem Gesamttrack verbinden, wenn ich mag, oder auch nicht. Und ich kann mir die Dinger runterladen als GPS-Track und kann die dann in Apps wie Komoot oder Google Maps oder so auf dem Smartphone verwenden, um immer wieder festzustellen, ob ich noch auf dem Weg bin, falls ich mich verlaufen haben sollte. Es kann vorkommen, dass die Wege in Deutschland nicht so gut markiert sind. Da hilft sowas dann sehr viel weiter. Gut, dann mache ich mal einen kleinen Break und springe gleich weiter zu der nächsten Seite. Wenn dir mein Video gefällt, bitte ich dich, es zu liken und meinen Kanal mit dem Klick auf die Muschel zu abonnieren. Die nächste Seite, die ich euch vorstellen möchte, nennt sich Camino Europe. Die ist als europäische Seite aufgesetzt mit .eu in der Adresse. Und diese Seite hat den Vorteil, man kann sie auch auf Englisch, Französisch und Italienisch bedienen.
neben Deutsch. Und hier sieht man zum Beispiel eine Agenda. Am 25. Juli ist der Jakobstag. Dann gibt es hier wohl einige News dazu. Hier gibt es eine Übersichtskarte, welche Wege es in Europa gibt. Zum Beispiel in Norwegen, dann den berühmten Olafsweg. Dann ja, kann man hier verschiedene Länder sich auswählen, wo man pilgern möchte. Und dann gibt es hier noch eine Seite mit Traveler Knowledge. Ich klicke mal drauf, mal schauen, was da ist. Ja, genau, das ist Know-how, Navigation, Unterkunft, Feedback. Ja, ich möchte jetzt da nicht zu stark einsteigen. Also Unterkunft wäre zum Beispiel schon mal eine interessante Geschichte. Ähm, Könnt ihr euch aber selber auch mal online anschauen. Ähm, Was interessant ist, auch hier die Möglichkeit, zum Beispiel die Wege in Deutschland sich anzuschauen. Und ich komme hier dann für die Deutschland-Seite ähm, auf eine Übersichtsseite, wo man die Jakobswege an sich schon mal sehen kann. Oder einige Jakobswege, also nicht so viele wie auf der Seite von Beate Steger. Dann sind hier so einige Links zu deutschen Jakobusgesellschaften mit Homepages. Und hier unten noch ein paar Links, wo man auch Wege sehen kann, die in Deutschland gelaufen werden können. Unter anderem schauen wir uns mal vielleicht auch hier den Münchner Jakobsweg mal an. Ja, also, wie schaut das hier aus? Eigentlich analog. Hier gibt es keine Route durch Tirol, aber hier kann man auch dann die einzelnen Etappen mal anklicken. Ähm, und ich mache das mal hier. Ich gehe mal hier auf eine Etappe, klicke mal da drauf. Ja, und dann sieht man hier eine Etappe von Utting am Ammersee nach Wesserbrunn. Und hier sind auch wieder, also zum Beispiel eine S-Bahn-Station ist eingezeichnet oder Riederau. Bin mir nicht sicher, was das ist. Dann gibt es hier eine Kirche zum Kloster St. Alban, da war ich auch schon. Und den Diensten dann das Kloster St. Georgen etc. Ganz interessant. Hier gibt es ganz wichtig auch ein Höhenprofil, wo man sehen kann, wie es rauf und runter geht. Und auch hier gibt es einen Link auf GPS-Tracks und die Wegkarte als PDF. Finde ich auch sehr nützlich. Genau, dann gibt es hier noch einen QR-Code für die Outdoor Active Act. Und ja, also echt ähnlich und analog. Wenn euch die Seite interessiert, schaut es euch gerne mal an. Die Links dazu gibt es, wie gesagt, in der Beschreibung zu meinem Video. Gut, auf geht es zur nächsten Seite. Die nächste Seite, die ich euch vorstellen möchte, ist die Seite der Zentralen Deutschen Jakobusgesellschaft. Man sieht hier auch verschiedene Reiter mit Informationen. Ich scroll mal so runter. Und ja, ich empfehle euch, schaut euch das mal selber an. Aktuelles gibt es hier. Schauen wir mal auf die aktuelle Seite. Ja, da gibt es eine Jahrestagung in Tschechien, in Aussig oder Ústí nad Labem. Und ja, könnt ihr gerne mal schauen. Was interessant ist, hier auch ein Pilgerausweis-Bestellformular für Einzelpilger oder Paare oder Gruppen. Die Seite zeige ich euch auch mal. Und hier kann man also mit Überweisung von 10 Euro auf dieses Konto hier einen Pilgerpass beantragen. Wenn man das Formular hier ausfüllt und dann abschickt, und ich denke, das bekommt man dann einfach zugesendet, den Pilgerpass.
Den braucht ihr ja, wenn ihr in Deutschland in Herbergen auch unterkommen möchtet oder halt nach Spanien pilgern wollt und einen Nachweis haben wollt für die Compostela. Ja, was gibt's hier noch? Pilger für Pilger. Schauen wir mal da rein. Ja, Pilger beraten Pilger. Sicher sehr interessant. Eine Pilgerberatung am Telefon gibt's auch. Oder per E-Mail. Und ja, Erfahrungsaustausch. Pilger beherbergen Pilger ist interessant. Ja, ich würde sagen, ich gehe jetzt auch hier mal nicht zu tief rein. Springen wir weiter. Was interessant für mich ist, was ich auch immer wieder benutze, sind die Termine. Und zwar kann ich hier suchen nach, indem ich jetzt zum Beispiel von und bis Datum auswähle. Ich habe ja schon mal was ausgewählt, 12. Juli bis 29. Juli und schaue mal nach Pilgertreffen, die es gibt. Habe das ausgewählt. Wenn man hier auf Filtern klickt, dann wird das ausgewählt. Und dann sehe ich, hier gibt es einen Pilgertreff in Sindelfingen im Juli oder in Ludwigsburg, in Bremen und auch in München. Den werde ich dann besuchen. Und wenn ich hier mal auf die Seite gehe, dann sehe ich, wo der stattfindet. Also in Giesing im sogenannten Schinkenpeter. Und die Barbara Massion ist diejenige, die es organisiert. Und die kann man hier ansprechen. Ich klicke die mal an. Okay, und das seht ihr jetzt gerade nicht. Aber hier geht es eine E-Mail auf und dann kann ich die Barbara Massion per E-Mail kontaktieren, dass ich da teilnehmen möchte. Ja, schauen wir mal, was gibt's hier noch? Videos, begrüßen und so weiter. Okay, interessant. Aber ich denke, das reicht jetzt erstmal so viel zu dieser Seite. Und ich denke, wir schauen uns noch eine weitere Jakobusgesellschaft an. Eine weitere Seite einer Jakobusgesellschaft, die ich euch empfehlen kann, ist die von der Fränkischen Jakobusgesellschaft. Die habe ich speziell benutzt, als ich auf dem Fränkischen Jakobsweg in Oberfranken unterwegs war. Hier, also ich finde, das ist eine sehr schöne Seite auch. Ah ja, hier gibt es auch Pilgerwege, nicht nur in Deutschland, sondern auch Frankreich, Spanien, Portugal etc. Ich schau mal, die Seite kann man auch auf Englisch und auf Spanisch bedienen. Und ja, hier gibt es auch einen Pilgerausweis. Da habe ich meinen bestellt, muss ich zugeben. Und man kann da auch mit PayPal bezahlen, soweit ich das noch in Erinnerung habe. Genau. Und ja, sonst, was hier ganz cool ist, wenn ich hier mal schaue, Pilgerwege in Franken, da gibt es dann hier der Jakobsweg Vacha nach Würzburg. Dann hier, das war der Rundburg Ulm. Und der, den ich gelaufen bin, der Jakobsweg Hofbayreuth Nürnberg. Ich schau mal, was es da so gibt hier nochmal. Ich gehe mal auf die Downloads-Seite. Also, was gibt es hier? Ja, ganz tolle Sachen. Einführung zum Weg, Faltblatt zum Ausdrucken, Wegbeschreibungen auch zum Ausdrucken. Ich gehe mal auf die Wegbeschreibungen drauf. Okay, Seite nicht gefunden, das war jetzt so nicht so. Ja. Hof Nürnberg. Ja, aber hier sieht man eine schöne Übersicht der Etappen, die es da gibt. Also wenn ich in Hof starte, die erste Etappe ist dann, geht dann nach Helmbrechts. Und hier ist dann Details zu der Etappe. Streckenverlauf, eine Wanderkarte. Also man kann hier, gibt auch so Tipps, was man für Papierwanderkarten sich dazu besorgen kann. Ich habe mir damals ich habe mir die ganzen Wanderkarten auch besorgt, aber im Endeffekt haben wir die auf Google Maps dann die GPS-Tracks eigentlich genutzt und das gesehen. Also hier ist auch wunderschön eine Online-Karte, die man dann auch größer zoomen kann zum Beispiel, wo man dann auch sieht Gaststätten etc. und wo man hier dann einfach die Karte ein bisschen verschieben kann und schauen kann, wo kann ich entlanglaufen und so weiter.
Und wenn ich jetzt hier mal auf der Seite runtergehe, bam, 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 Kontonotenpunkt und so weiter. Ja, schauen wir mal. Gut, also ich glaube, irgendwo auf der Seite kann man dann auch Downloads, gehen wir auf die Downloads, Flyer zum Weg. Okay, also ich bilde mir ein, hier gab es auch GPS-Tracks, bin mir nicht so ganz sicher, aber die Seite ist auf jeden Fall toll gemacht. Ein großes Kompliment an die Betreiber. Weitere Informationen zu Medien im Internet, wo du dich über das Pilgern in Deutschland informieren kannst, zeige ich dir in meinem nächsten Video. Ciao, ciao.